Hallo ihr Lieben, heute zeige ich euch mein erstes Designteam-Projekt Funkelkram. Und zwar ist das hier erstmal eine Box, beklebt mit 3 Muscheln, bitte im Hintergrund behalten. Dann geht die auf und da drin ist einmal ein kleines Paket mit so Muschelstücken. Die werden im Verlauf noch wichtig werden. Dann ist da drin ein kleines Tütchen mit Münzen, Goldmünzen, in einer Piratengeschichte natürlich auch notwendig. Und dann ist da drin ein Journal. Machen wir das mal zur Seite. Ja, das ist aber nicht nur ein normales Journal, das man jetzt sieht, sondern es ist ein Wendejournal. Und es ist auch nicht nur ein Wendejournal, sondern es ist gleichzeitig auch noch ein Buch. Ich zeige euch das mal. Ich mache das mal eben auf. Hier unten hängt noch so ein kleiner Schlüssel dran für die Kiste. Es ist nämlich gleichzeitig auch noch ein Buch, und das heißt Lillys 3 Muscheln. Ich hatte es erst die 3 Muscheln genannt, habe dann aber gesehen, dass es schon eine Geschichte die 3 Muscheln gibt. Ich möchte ja irgendwo keinen Ärger provozieren oder so. Deswegen heißt das jetzt Lillys 3 Muscheln, weil die Meerjungfrau, um die es jetzt vorrangig erstmal geht, auch Lilly heißt. So, und dann, ich zeige euch das andere auch gleich noch, aber warum es ein Buch ist, ich habe also insgesamt quer durch das Journal eine Geschichte geschrieben, die immer passend zu den Bildern passt und habe die Geschichte dann quasi hier auch auf die Seiten raufgeschrieben jeweils. Das heißt, man hat in diesem Journal auch konsequent so ein Buch durch. Ne? Also diese Seiten sind dann halt die Buchseiten. Und es ist auch nicht nur ein normales Buch, sondern diese Seite spiegelt dann das wider, was man ansonsten hier gerade auf den Bildern sieht. Es ist also quasi auch ein Bilderbuch. Kommen wir aber erstmal noch zu außen. Ich habe für dieses Cover hier vorne, das ist eine von den Postkarten aus dem Set Mermaid von Funkelkram. Dahinter ist so ein bisschen Jute und dieses hier, das sind Jelly Prints, die ich also jetzt dafür in verschiedenen blauen Türkistönen gestaltet habe. Und die habe ich dann hier so in Wellenform jeweils ausgeschnitten aufgeklebt und habe die, ich weiß nicht, ob man das sieht, auch jeweils noch mit Türkis und Blau verschiedenen Farben und Fäden hier abgenäht in Wellenform. Das Ganze hat dann hier noch so ein paar Eckenschützer und hier, das ist noch so ein kleiner Charme, auch vom Set Mermaid, glaube ich. Oder von den Piraten, das weiß ich jetzt nicht genau. So, die andere Seite ist genau das gleiche. Hier der Totenkopf. Oben in dem Löchli ist noch so eine kleine Perle drin. Das habe ich also hier so ein bisschen aufgenäht, damit das fest ist und nicht immer so rumschlackert. Ne? Hier auch genau das gleiche. Insgesamt auch außen abgenäht. Und dahinter hier ein weißer Stoff, da kommen wir gleich noch zu. Dann habe ich hier auch mit dieser Borte in verschiedenen Farben hier runtergenäht, damit ich auch die Bindung so ein bisschen verstecken kann. Und diese Bindungsbänder, die haben so einen changierenden Farbverlauf. Ich weiß nicht, ob man das hier jetzt so erkennt. Ja, hier sieht man es gut. Ne, das ist hier also dunkler, ein anderer Blauton als hier oben. Ja, mit dieser Seite fangen wir an. Wenn wir das aufschlagen, dann haben wir hier, das ist ein Reispapier. So ein Reispapier von dem Piratenset. Und dieses da drunter, das ist auch wieder ein Stück von dem Kopfkissen, das ich neulich schon mal verwendet habe und in dem Elfenjournal. Habe das hier auch festgesteckt. Dieses hier, das Reispapier, das habe ich auch auf dem Stoff festgeklebt. Ich war mir nicht ganz sicher, ob das an den Rändern so perfekt hält auf Dauer. Ne? Und dadurch, dass das ja so ein bisschen Softcover ist, also ist auf jeden Fall nicht steif, habe ich also sicherheitshalber noch ein bisschen drumherum abgesteppt. Das habe ich unten drunter noch weiß gelassen, habe dann das Reispapier aufgebracht und habe dann von außen erst mit Kaffee eingefärbt, sodass das hier noch ein bisschen reinzieht, aber dass das Schiff klar zur Geltung kommt. Ne? Heller. Ja, dann hier habe ich, wie man sieht, so Tabs angebracht, auch mit verschiedenfarbigen von diesen gefärbten Bändern. An dieser Seite habe ich braun gehalten, an dieser Seite blau-türkis. Ihr werdet gleich sehen, warum. So, hier gibt es also Lillys 3 Muscheln, die Geschichte, Teil 1. So, und dann sieht man eben
Ihr braucht übrigens jetzt keine Screenshots zu machen oder so. Also ich werde euch das auch alles nochmal die Geschichte durchgängig vorlesen am Ende des Videos. So, dann haben wir hier so eine kleine Journaling-Karte mit einer Meerjungfrau. Die habe ich aus einem Magazin. Alles ist aus dem Wasser entsprungen. Alles wird durch das Wasser erhalten. Ozean, gönn uns dein ewiges Weiten. Goethe aus Faust der Tragödie, erster Teil, zweiter Teil. Ich weiß gar nicht mehr. Ich glaube, das habe ich auch aus irgendeiner Zeitschrift. Diesen Seiten habe ich ganz plan gelassen. Da habe ich nicht weiter drauf dekoriert, weil ich die als Buchseiten so erhalten wollte. Und man hat hier natürlich auch noch wunderbar viel Platz zum Schreiben. So, hier wieder ein Teil der Geschichte. Wie gesagt, ich lese das auch alles gleich noch im Ganzen vor. Aber jetzt möchte ich erstmal erklären, was ich gemacht habe und wie und warum. Ne? Dann habe ich hier eine Butterbrottüte bestempelt. Da sind so ein paar Kleinigkeiten drin. Hier ist so ein Corner-Tuck. Verwendet habe ich das komplette Set Piraten und fast das komplette Set Mermaid von Funkelkram. So, hier, ich habe auch ziemlich viel genäht in diesem Journal, ne? Auch diesen Umschlag hier habe ich drumherum genäht. Es gibt dem Ganzen noch so ein bisschen Struktur. Hier habe ich auch mit so kleinen Pärchen dekoriert. Immer so ein bisschen. So, und hier, da erzählt die Großmutter, da kommen wir gleich noch zu, dass sie mal in einem Netz gefangen worden ist. Und dann habe ich hier eine Idee von der lieben Gudrun Habersetzer, also Gudruns Happy Journals, aufgegriffen. Das ist also ein Teil von dem Netz, in dem die Großmutter damals gefangen worden ist. Ja, das Ganze hier auf einem Flap, damit man also hier und hier noch drauf schreiben kann. Dann hier unten auch immer so ein bisschen dekoriert, hier schabloniert. Achso, dieses hier ist übrigens Ostereierfarben gefärbtes Papier mit Salz. Und das sind so grün und blau Pastelltöne allerdings. Dies hier ist aus einem alten Lexikon, Seeraub, Seeräuberkrieg, so ein bisschen ausgeschnitten. So, dann habe ich hier, diese Seite hier war im Funkelkram-Set auch, ne, war so als Buchdesign quasi, das habe ich jetzt auch so ausgeschnitten und habe dann, um die Illusion eines Buches noch ein bisschen weiter fortzuführen, hier noch andere Seiten mit eingebracht als Buchseiten. Ja, und dann hier diese Charms, ne, da habe ich also immer eine Perle, dann immer so ein bisschen so ein Muschelgedönsel, hier so Schildpatt und immer irgendwie Charms in hier so verschiedenen, also hier im ersten Teil, da geht es ja um die Meerjungfrau, da habe ich dann so Muschel, auch hier vorne ist eine kleine Meerjungfrau dran. Ne? Die sieht man immer von hinten, egal wie rum man so dreht. Ja. So, und dann hier ein Bellyband rausgemacht und hier auch wieder mit dem, na wie heißt das? Eben habe ich es doch noch gesagt. Jellyprint, ne? Auch wieder welche von den Papieren hier in Wellen aufgeklebt. Und da ist einfach so ein kleines Büchlein drin, auch drumherum genäht. Ja. Das sind so die Seiten, auch immer so ein paar von diesen Liquid Pearls mit aufgebracht. Das hier ist auch wieder aus dem alten Lexikon, also Schiff, ne? Da wird ein Schiff erklärt in dieser alten Schrift. Hier auch wieder Pärchen. Hier auch eine alte Buchseite über Schiffe aus diesem alten Lexikon, also alten Wörterbuch und auch eine Karte. Das ist also die Rückseite von der Butterbröttüte, die wir gerade hatten. Hier so ein bisschen Seidenpapier gestempelt. Hier was zum Schreiben. Das war die erste Signatur. Da ist die Lilly, ne? Also es geht um die Meerjungfrau Lilly insgesamt. Und hier ist sie quasi wirklich noch Meerjungfrau. Dann in diesem Teil, gut, da kommen wir ja gleich noch zu, das ist der Mermaid Song, der wird auch noch wichtig sein. Hier, das ist eine Süßigkeitentüte von kleinen Pfefferminzblättchen, ne? Ich sage jetzt keinen Markennamen. Da sind hier so diese kleinen Ausschnitte drin, die auch im Papierset Mermaid mit dabei waren. Hier ist ein Sticker auch aus dem Set.
So, hier auch viel Platz zum Schreiben. Also ich habe Wert darauf gelegt, dass hier viel Platz zum Schreiben ist, weil ich finde, dass ein Journal eigentlich zum Schreiben da ist. Also nicht nur zum Gucken. Man soll natürlich auch was zum Gucken haben und was zum Anfassen und zum Spielen, aber Platz zum Schreiben ist schon das Wichtigste. Hier habe ich auch mal so ein paar Pailletten draufgeklebt, kommt jetzt auch noch öfter. Ich finde, das gibt dem Ganzen immer noch so ein bisschen Pfiff. Hier das eine von den Postkarten, einfach zum Runterklappen, kann man auch noch was drauf schreiben. Hier die Piraten. Hier, das ist, komm her, das ist auch hier eine Karte gewesen, die so eine Rumflasche oder sowas symbolisiert. Da habe ich quasi jetzt noch eine Rumflasche draus rumgebastelt. Und hier auch so ein schräges Bellyband quasi. Das ist auch von dem Sticker-Set, meine ich. So, hier, das ist ein alter Briefumschlag. Das ist auch so ein bisschen Degen, ist da erklärt in dem alten Lexikon. Da habe ich auch ein bisschen was drin. Ach, ich habe ja noch das ganz Wichtige vergessen. Moment, kommen wir gleich nochmal zurück. Das hier, wo ich das gerade sehe. Also hier in dem Buch, das ich hier ja eingebaut hatte, da versteckt sich hier im Einband, das ist quasi hier ja der Einband und zwischen letzter Seite und Einband versteckt sich die Schatzkarte. Die Schatzkarte von der Totenkopfinsel. Die wird ja auch noch wichtig im weiteren Verlauf. So, hier auch wieder Paillettchen drumrum. Dann habe ich hier einen Umschlag reingeklipst, hier schabloniert, auch drumrum genäht. Und da ist dann so ein Tag drin, auch wieder was zum Schreiben und auch wieder eine Landkarte aus diesem alten Lexikon. So, das ist alles aus dem Set. Ach so, diese Dinger. Ich konnte mich nicht so ganz einigen, ob ich da noch was ranhänge oder nicht, oder ob ich so kurz schneide. Ich habe sie jetzt erstmal so gelassen. So, hier habe ich aus so einem, ja, so einem Mini-Doily quasi so einen Tag gemacht, ne, so einen Tag-Spot. Habe hier so ein Bild von der Lilly, also von der Piraten-Lilly quasi drauf gemacht und habe dann ihr so als Ohrringe auch zwei von den Pailletten dahin geklebt, damit das so ein bisschen blinkt. Und dieses hier, das habe ich von der lieben Ulrike geschickt bekommen. Vielen Dank nochmal. Ich fand, dass das farblich super zu passt. Habe das hinten noch ein bisschen mit Braun distresst und kann man auch was drauf schreiben oder noch was draus machen. Hier ein Stempel, auch von Funkelkram. Ja, auch hier wieder der Rest von dem Doily und ein bisschen Bling draufgeklebt. Das ist die andere Seite von dem Umschlag. Ne, da ist auch hier wieder so eine Postkarte drin und ein Teil von dem Set. Diese hier, das habe ich habe mal vor 2, 3 Monaten so ein Video gemacht, Tags für 0 Euro oder sowas. Und in dem Zuge hatte ich das hier gezeigt, das ist von einer Lachsverpackung. Die haben da freundlicherweise, mittlerweile haben sie das auf Plastik aufgedruckt. Also vorher hatten sie das in Pappe und da habe ich die her. So dieses hier, das finde ich auch ganz witzig. Und zwar sieht man hier ja das Fernrohr und das hat unten ja so einen messingfarbenen Ring und das soll quasi jetzt dieser Ring sein, durch den man das Piratenschiff dann in der Ferne sichtet. Fand ich ganz geckig. Ja. Dann hier auch wieder ein bisschen Bling. Die Seiten sprechen ja für sich, da muss man ja nicht noch was machen. Hier immer so ein bisschen was aufgepimpt, ne, damit die Seiten nicht so nackig sind. Hier auch. Hier habe ich aus dem Teil von der Postkarte so einen Tagspot gemacht und das hier so reingeklemmt. Kann man auch schön drauf schreiben. Das hier ist auch wieder ein Tagspot, auch ein Teil von der Postkarte. Und dieses hier mit den Metallic-Farben von Action quasi eingefärbtes, so ein Mini-Deckchen. Klemmt hier drunter. Ja, so und jetzt kommt's. Dieses hier,
Das ist noch so eine Pappe, ne? Die kann man sich quasi hier irgendwo drunter legen, wenn man schreiben möchte, damit der Klimbim, den man hier drunter hat und sowas nicht drückt. So, und jetzt, das gehört natürlich zur Geschichte. Lillys weiteres Leben wurde hierdurch um 180 Grad gewendet und komplett auf den Kopf gestellt. Das ist jetzt der Zeitpunkt, wo man, das ist also auch die Mitte von den 4 Signaturen, achso, es sind 4 Signaturen, ne? 2 sind erledigt. Jetzt klappt man das zu, wendet es um 180 Grad und stellt es auf den Kopf. Und ja, nimmt es dann jetzt so rum. Und jetzt kommt Lillys 3 Muscheln Teil 2. Ups, mir fällt schon alles aus. Ach, die Klammer ist aufgegangen. Okay. Das soll natürlich nicht so sein. So. Die Seite habe ich so gelassen, die ist ja schon wild genug. Dann kommt hier eine Postkarte mit dem Schatz. Wie gesagt, passt alles zu der Geschichte. Die Totenkopfinsel. Dann hier, die Totenkopfinsel wird natürlich von alten Knochen bewacht, ne, und von Skeletten. Das ist hier nur an der Hüfte festgeklebt und der Rest ist quasi locker, ne? Kann man so ein bisschen mitspielen. Ja, hier auch wieder so ein bisschen, hier ist ja die Seite mit dem Goldschatz, da habe ich auch so ein paar von den goldfarbenen Pailletten hingeklebt. Dieses hier, das klebt hauptsächlich da, weil es so toll klingt. Dann hier auch dieses und dieses, also ich habe so ein, für Gläser zu ritzen, habe ich so Mustervorlagen und da sind die draus. Dann habe ich hier ein paar alte Rezepte, was heißt alte, also Rezepte, scharfen Fischtopf und Rumpudding, ne? Ich fand, das passt hier ganz gut zum Schiff. Achso, hier gibt es hier so kleine Spielkarten, das ist wirklich so ein ganz altes Set. Das hat mir mal eine sehr liebe junge Dame geschenkt. So genau, dann kommt es hier. Und zwar ist das eine Kopie von, hier habe ich ja diese Muschelstücke. Und dieses ist es. Das ist also tatsächlich dieses Muschelstück als Kopie. Das hat also in der Geschichte, die ich dann gleich ja noch im Ganzen vorlese, auch eine Bewandtnis. Ne? Also die gibt es also tatsächlich. Und diese, die jetzt in dem Buch gleich alle noch kommen, diese ganzen kopierten Muschelstücke, gibt es also hier dann in der Tüte auch noch mit dem Buch dazu. So, hier ist eine Kopie, wieder aus dem alten Buch von Münzen. Ja, alte Landkarte, 2 Muscheln, das hat auch noch seine Bewandtnis. Hier so ein schräges Bellyband, wieder was zum Schreiben. Hier die Mitte der Signatur. Leider geht der Faden hier quer durch ihr Gesicht. Das ist ein bisschen doof. Ja. Hier auch einfach immer, wie gesagt, ich habe es insgesamt, finde ich, schlicht, also ich versuche immer Sachen schlicht zu halten. Hier so ein kleiner Stempel, unten ein bisschen was. Ne? Dies hier ist so ein kleiner Flap. Das ist auch von dem Reispapier. Unten ein bisschen gestempelt. Ja, dann hier, da beschäftigt sie sich dann mit Papageien. Hier auch wieder was zum Schreiben. Und von der Rückseite, da sieht man hier einen Teil von der Karte, eine von den Postkarten. Und das klemmt hier drin. Das ist aus einem alten Buch. Hier auch immer so ein bisschen Paillettchen. Ja, und hier, ne, das sind, ja, hört ihr ja gleich in der Geschichte. So, hier ist auch wieder so ein Corner-Tuck. Da ist die Einladung zur Piratenhochzeit hintergeklemmt. Hier auch wieder von diesem Glasgravur-Set. Hier sind 2 Spielkarten. Das auch hier männlich-weiblich, ne? Bitte im Hinterkopf behalten, gleich für die Geschichte. So, jetzt kommt die letzte Signatur und zwar ist hier auch wieder, wenn du die Seele einer Meerjungfrau hast,
Bewegst du dich in Tiefen, von denen die meisten Menschen, nein. Wenn du die Seele einer Meerjungfrau hast, bewegst du dich in Tiefen, in denen die meisten Menschen ertrinken würden. Das ist auch aus dem Mermaid-Set. So. Und auch hier wieder zum Schreiben. So, hier, also wie gesagt, da kommen jetzt auf den Buchseiten immer so Muschelstücke, ne? Wie gesagt, das hängt mit der Geschichte zusammen. Hier ist die eine Seite. Ja, so ein bisschen gerade machen, aber es ist genäht, da geht nichts kaputt. Hier so eine große Journaling-Seite, ne? So. Hier ist so ein bisschen so Vellum drüber. Hier ist ein kleiner Wasserfall-Notizblock in Blau und Braun. Achso, hier dieses Vellum, das soll Nebel signalisieren, weil in der Geschichte hier gerade Nebel aufzieht. Dann haben wir hier zwei Sachen. Einmal zum Schreiben und so eine Karte wieder mit rum. Und hier haben wir so ein, das ist aus dem Büchereibuch tatsächlich mal. Da haben wir also hier so einen Tack und hier vorne einen. Ne? Der hier geht bis zur Ecke. Ganz schön. Hier wieder so ein bisschen Seidenpapier. Die Innenseite, das ist das Logbuch, ne, wo sie quasi, wo das Schiff im Sturm, ja, mit dem Sturm kämpfen muss. Nein. Ja, ihr wisst, was ich meine. Wieder Seidenpapier. Und dann immer so ein bisschen, so ganz schlicht einfach so ein bisschen aufgehübscht. Ne? So. Hier kommen die Ratten ins Spiel. Die verlassen nämlich das sinkende Schiff. Das hier ist auch ein Umschlag. Kann man auch hochklappen und hier drunter schreiben. Das ist auch ein Jellyprint. Und die andere Seite, das ist also ein Fensterumschlag gewesen. Da haben wir hier so 4 Postkarten, die zur Geschichte auch dazugehören. Und hier sieht man dann darunter das Schiff. Und hier drüber, das war auch in einem der Papiersets, sind so ein paar Briefmarken. Und hier ist auch eine Hand, die einen Brief schreibt. Also das passt perfekt zusammen. So, hier dann auch so ein Bellyband. Das ist aus einer Keksverpackung. Das fand ich ganz schön. So, und dies hier musste ich jetzt leider platt drücken. Das ist also eigentlich eine Rolle. Eine Rolle mit dem Steckbrief von der Narbenlilly. Ne? Und ihr ahnt es schon, also die Meerjungfrau Lilly ist dann später die Piratin Narbenlilly. Ja. Hier auch eine Karte, das ist aus dem Mermaid-Set. Dieses hier ist aus dem Musikset, so ein Basisset von Funkelkram, und das ist aus dem Piratenset. Also ich habe da wild gemischt. Wie gesagt, das hauptsächlich hier das komplette Piratenset ist drin und fast das ganze Mermaid-Set. So, hier auch zum Schreiben. So, das kann man aufklappen. Das ist jetzt die letzte Seite vom Journal. Und wenn man hier aufmacht, dann sind hier so die letzten, das habe ich so dazu getan, ist auch aus dem alten Lexikon. Und das hier sind die letzten Reste, die ich nicht verwendet habe. Das sind also Teile von den Seiten, Teile von den Postkarten und ein paar Sticker. Also es ist nicht viel über, ne? Der Rest ist hier alles komplett verarbeitet worden. Ja. Und das ist hier die letzte Seite von den 2 Signaturen von dieser Seite des Vended Journals. Und dies ist die Rückseite von diesem Pappding, ne, das man als Brettchen so unter die Seiten legen kann. Und ich habe also, das kommt hier genau in die Mitte zwischen den beiden Signaturen, also zwischen den 4 Signaturen, zwischen den beiden Teilen vom Buch. Und habe mich bemüht, dass das hier so in der gleichen Farbrange ist, so eine kleine Collage gemacht.
Und diese Seite gehört eben zu dieser Meerjungfrau-Abteilung in Blau-Türkis und diese Seite halt in Bräunlich. Ne? Hier sieht man ja auch, dass sich diese Seidenbändchen und sowas hier und auch die Perlen und so, das hier ist alles mehr bräunlich gehalten und dieses alles mehr Blau-Türkis. Und das ist auch ein Wendedings so über Kopf, weil man dieses ja von der Seite sieht. Ne? Also das sieht man ja dann so rum und dann ist es ja richtig. Ja, insgesamt das ganze Journal empfinde ich trotzdem als schlicht. Also irgendwo ist zwar ziemlich voll und sowas, aber irgendwie immer noch viel zu schreiben und ja, und befindet sich alles in der Farbrange bräunlich, türkis, ein bisschen blau. Ja, ja, das war erstmal so der Flip-Through zur Technik und so weiter. Und dann machen wir jetzt nochmal den Flip-Through mit der Geschichte. Wer das nicht mehr hören möchte, dann könnt ihr hier jetzt wegschalten. Danke fürs Zuschauen schon mal. Es geht jetzt aber weiter mit der Geschichte. Lillys 3 Muscheln, Teil 1. Im Reich des Meervolkes ist es üblich, dass jedes Kind zur Geburt als Symbol seines Lebens eine Kiste mit Dingen aus dem Meer erhält. Nun sind Muscheln sehr stabil und haltbar, und so kommt es, dass das Meervolk sehr lange und teilweise sogar ewig lebt. Auch die Meerjungfrau Lilly bekam zu ihrer Geburt eine Kiste mit 3 großen Muscheln darauf geschenkt. Die Jahre vergingen und Lilly wuchs heran. Und sie merkte, dass sie anders war als ihre Geschwister und Freundinnen. Die anderen Meerjungfrauen spielten mit Fischen oder Perlen aus Muscheln, sie kämmten und schmückten ihr Haar, und so verging jeder Tag wie der vorherige. Doch Lilly hatte an diesen Dingen kein Vergnügen, und ihr war langweilig, so unglaublich langweilig. Daher schwamm sie alleine durchs Meer, und sie legte von Tag zu Tag immer größere Strecken zurück. Schließlich gelangte sie an fremde Ufer. Nur zu gerne wäre sie auf 2 Beinen an Land gegangen. Lillys Familie war nicht erfreut über Lillys Ausflüge. Ihre Großmutter erzählte ihr, dass sie vor vielen Jahren von Menschen in einem Netz gefangen wurde, als diese fischen waren. Doch sie konnte ein Stück des Netzes herausreißen und durch das Loch entkommen. Seitdem fürchtet sie sich sehr vor den Menschen. Ihre Großmutter zeigte ihr das Netzstück, das sie bis heute aufbewahrt hatte. Doch Lilly hatte keine Angst. Im Gegenteil, sie wollte alles über die Menschen und über die Welt, über dem Ozean wissen. Daher begann sie, alte Bücher, die das Meervolk aus versunkenen Schiffen gesammelt hatte, zu lesen. Manche Bücher waren in fremden Sprachen geschrieben, die sie nicht verstand. Lilly lernte, dass Menschen Gold und Münzen lieben, lernte, wie sie Schiffe bauten und wie sie mit Landkarten navigierten. In einem alten Buch, ganz versteckt im Einband, fand sie schließlich eine Schatzkarte einer Totenkopfinsel. Als Lilly alle Bücher gelesen hatte, schwamm sie weiter im Meer herum und langweilte sich plötzlich auch hierbei. Es gab nichts Neues, alles hatte sie bereits gesehen. Auch der Leuchtturm war allzu vertraut. Von jetzt an träumte Lilly von Schiffen und von Abenteuern, die sie erleben wollte. Sie wollte das Wissen, das sie sich beim Lesen angeeignet hatte, anwenden und alles in der Wirklichkeit sehen und erleben, was sie bisher nur aus Büchern kannte. Lilly wurde immer trauriger. Sie aß wenig, wurde sehr blass und hatte an nichts mehr Freude. Schließlich reifte in Lilly ein Entschluss. Sie konnte nicht mehr hier unter Wasser leben. Sie musste Abenteuer erleben und die ganze Welt sehen. Nachdem sie sich über ihre Wünsche wirklich klar geworden war und eine Entscheidung getroffen hatte, die zu ihr mit all ihren Besonderheiten und Bedürfnissen passte, konnte Lilly plötzlich wieder lachen. Lilly schwamm zurück zu ihrer Familie und teilte ihren Entschluss mit. Ihre Mutter weinte. Ihre Großmutter meinte, Lilly sei töricht,
denn sie wisse nicht, welche Gefahren in der Welt lauerten. Doch Lilli ließ sich nicht beirren, wischte sich eine Träne weg und schwamm davon. Familie und Freunde sahen ihr nach, und sie konnten Lilli nicht verstehen. Das Meervolk kann sich in jedes andere Lebewesen verwandeln. Sie tun es aber nicht, denn im Meer zu leben ist das Schönste, was sie sich vorstellen können. Nur für Lilli gilt das nicht. Um am Leben der Menschen teilnehmen zu können, gab es für Lilli nur eine einzige Möglichkeit. Sie musste selbst ein Mensch werden. Hierzu musste sie den im Meervolk seit Generationen überlieferten Mermaid-Song singen, und zwar so oft, bis die Verwandlung komplett vollzogen war. Keinesfalls durfte sie zwischendurch aufhören zu singen. Es gab niemanden, den sie fragen konnte, wie lange diese Verwandlung dauerte und wie oft sie den Song singen würde. Lilli legte sich in eine Lagune mit flachem Wasser und begann mit zitternder Stimme das Lied zu singen. Sie sang es mehrfach, ohne dass etwas geschah. Ihre Stimme wurde lauter und sie sang und sang, aus ihren Flossen wurden Füße, sie sang weitere 12 Male, aus ihrem Fischschwanz formte sich allmählich ein Frauenunterkörper. Insgesamt sang sie den Mermaid-Song 99 Mal. Erschöpft stieg sie aus der Lagune. Mit Kleidern aus dem Schiffswrack bekleidet, versuchte Lilli an einem Schiff als Matrosin anzuheuern. Erstaunlicherweise hatte sie sofort Erfolg und bereits am nächsten Morgen stach das Handelsschiff in See. Ihre Aufgabe war es, in der Kombüse die Kupferkessel blank zu polieren. Fast ging Lilli alles zu schnell, aber ihre Entscheidung war getroffen. Nach einigen Wochen, in denen sich Lilli an das Menschsein gewöhnte, wurde das Handelsschiff überfallen. An Deck kam es zu Kämpfen mit Dolch und Degen, bei denen etliche Besatzungsmitglieder ihres Schiffes über Bord gingen. In der Kombüse unter Deck war sie sicher, denn die Eindringlinge wurden rechtzeitig zurückgeschlagen, bevor sie das Schiff übernehmen konnten. Als Lilli an Deck eilte, sah sie ein Piratenschiff davonsegeln. Sie hörte, dass es der schwarze Hans gewesen sei, der mit seinen Piraten, allesamt schwarze Seelen, das Handelsschiff überfallen hatte. Der Sieg über die Piraten wurde zunächst mit einzelnen Flaschen, später mit etlichen Fässern Rum Piratenglück gefeiert. Schon nach einer Stunde war die Mannschaft komplett betrunken. Es war pures Glück, dass der schwarze Hans nicht zurückkam, denn er hätte das Schiff kampflos übernehmen können. Lilli kostete auch am Rum, fand ihn aber abscheulich. Die Mannschaft übte den Umgang mit dem Degen, damit auch der nächste Überfall vom Piraten vereitelt werden konnte. Auch Lilli durfte auf ihren Wunsch manchmal mit dem Degen üben, sehr zur Erheiterung der männlichen Matrosen. Die nächsten Wochen vergingen ohne besondere Vorkommnisse. Das Schiff legte fremde Häfen an, um Ladung ab- und aufzuladen, und Lilli lernte stetig dazu. Sie durfte inzwischen auch Land- und Seekarten lesen und überraschte den Steuermann mit ihren Kenntnissen. So verging die Zeit und Lilli begann, Langeweile zu empfinden beim Scheuern der Kessel, beim Kartenlesen und Degenüben. Sie sehnte sich nach Abwechslung und neuen Herausforderungen. Fast freute sie sich, als man das Piratenschiff des Schwarzen Hans erneut sichtete. Die Mannschaft war den Piraten zahlenmäßig überlegen und sie waren gut vorbereitet auf einen Angriff. Lilli hatte keine Angst, sondern verspürte kribbelnde Aufregung. Der Kampf verlief nicht erwartungsgemäß. Die Piraten waren durch ihre wilde Entschlossenheit im Vorteil. Plötzlich sah sich Lilli einem Angreifer mit einem Haken als Hand gegenüber. Sie griff einen Degen eines an Deck liegenden, regungslosen Kameraden und parierte seinen Schlag. Das überraschte den Angreifer und er wich zurück. Schließlich ergab sich der verbleibende Rest der Mannschaft den Piraten. Es hatte viele Opfer gegeben und die Lage war aussichtslos. Die Piraten plünderten das Schiff und trugen alle Wertgegenstände auf ihr eigenes Piratenschiff. Aber der Kapitän, der schwarze Hans, hatte Lilli kämpfen sehen und war beeindruckt von ihr. Der schwarze Hans hatte sich seit langem eine Partnerin gewünscht, die aus seinem Holz geschnitzt war.
Und so fragte er Lilli, ob sie an seiner Seite mit auf das Piratenschiff kommen wolle. Zu seinem Erstaunen stimmte sie ohne Zögern zu. Lillis weiteres Leben wurde hierdurch um 180 Grad gewendet und komplett auf den Kopf gestellt. Lillis 3 Muscheln, Teil 2. An Bord des Piratenschiffes hatte Lilli alle Hände voll zu tun, sich Respekt bei der Mannschaft zu verschaffen und sich den schwarzen Hans vom Hals zu halten. Offenbar hatte dieser den Begriff Partnerschaft anders verstanden als sie selber. Er wich nicht von ihrer Seite und beschützte sie vor Zudringlichkeiten der anderen Piraten, die in ihr bisher nur eine hübsche Frau sahen. Um Anerkennung der Piraten zu erhalten, erzählte Lilli von dem Schatz auf der Totenkopfinsel, erwähnte jedoch kein Wort von der Schatzkiste in ihrem Besitz. Die Zeit war noch nicht gekommen. Sie hatte zwar kein Interesse am Gold, aber ihre Abenteuerlust führte sie genau zu dieser Insel. Als die Gier der Piraten immer größer wurde und auch der schwarze Hans begann, nach dieser Insel suchen zu wollen, zeigte Lilli die Schatzkarte und mit voller Begeisterung nahm das Schiff Kurs auf die Insel. Nach etwa 3 Wochen hatten sie erreicht, ankerten in einer Bucht und legten mit Ruderbooten die letzten Meter zurück. Mit Schrecken sahen sie, dass die Totenkopfinsel ihrem Namen alle Ehre machte. Offenbar sollten Skelette und Totenköpfe den Schatz bewachen und ungebetene Besucher fernhalten. Doch von alten Knochen ließ sich die goldhungrige Mannschaft nicht vertreiben. Und so folgten sie dem auf der Schatzkarte eingezeichneten Weg. Endlich hatten sie den Schatz in einer Höhle gefunden. Die Piraten jubelten und bewarfen sich übermütig mit Goldstücken und anderen Münzen. Sie hängten sich Ketten um den Hals und steckten sich Ringe an die Finger. Sie stopften sich die Taschen voll und begannen den Schatz aus der Höhle zum Schiff zu tragen. Lilli, die mittlerweile vollsten Respekt bei der Mannschaft hatte, sah schweigend zu. In den nächsten Wochen erfreuten sich alle ihres Lebens. In fremden Städten kauften sich die Piraten von ihrem Gold, was sie begehrten, und es gab statt des trockenen Zwiebacks frischen Fisch an Bord zu essen. Und alle vertrieben sich die Zeit mit Kartenspielen. Der schwarze Hans versuchte stets, Lilli näher zu kommen, und es wurde immer schwieriger für sie, ihn fernzuhalten. Das Gold war schnell aufgebraucht, und so überfielen die Piraten erneut andere Schiffe, um sie zu plündern. Bei einem der Überfälle wurde Lilli bei einem Zweikampf mit dem Degen an der rechten Wange verletzt und blutete stark. Als sie später in der Kajüte ihre Muschelkiste sah, fiel ihr auf, dass ein Muschelstück abgebrochen war. Sie maß dem keine weitere Bedeutung bei. Das Piratenschiff hatte großen Erfolg, seitdem Lilli an Bord war. Durch ihre Klugheit beim Navigieren umschifften sie Untiefen und sie kundschaftete die lohnenswertesten Ziele für Überfälle aus. Der Mannschaft ging es so gut wie schon lange nicht mehr. Immer wieder fielen kleine Muschelstücke ab, wenn Lilli leicht verletzt wurde, aber es waren noch 2 ganze Muscheln auf der Kiste. Lilli las alle Bücher, die sie in die Finger bekam, um möglicherweise noch eine Schatzkarte zu finden. Sie war so glücklich wie noch nie in ihrem Leben. Sie erlebte ein Abenteuer nach dem anderen, die Mannschaft liebte und beschützte sie, und der schwarze Hans trug sie auf Händen. Und so verging die Zeit. Lilli genoss jeden einzelnen Tag. Mittlerweile hatte Lilli alle Weltmeere bereist und überall gab es Schönes zu entdecken. So sollte es ewig weitergehen, wünschte sich Lilli. Dann kam der Tag, an dem der schwarze Hans nicht länger warten wollte. Er forderte Lilli auf, sie zu heiraten. Er würde sie bis in alle Ewigkeit lieben. Doch Lilli war trotz allem kein Mensch und niemals würde sie den schwarzen Hans heiraten und mit ihm Kinder zeugen wollen. Und sie lehnte ab. Kaum hatte Lilli abgelehnt, übergab ihr der schwarze Hans eine Schriftrolle mit der Einladung zu seiner Vermählung mit der feurigen Betty sowie einem Verlobungsfoto.
An diesem Foto konnte Lilli gut erkennen, dass diese Heirat nur aus Rache anberaumt wurde, denn weder der schwarze Hans noch die feurige Betty sahen glücklich und verliebt aus. Lilli begriff, dass der schwarze Hans mit ihrer Ablehnung fest gerechnet hatte. Der schwarze Hans war sehr erzürnt. Er forderte Lilli auf, umgehend das Schiff zu verlassen. Doch die Mannschaft stand mittlerweile auf Lillis Seite, das merkte der schwarze Hans sehr wohl. Also schlug er vor, mit Lilli um das Schiff zu spielen. Wer beim Kartenspiel gewinnen würde, sollte das Schiff mitsamt der Mannschaft erhalten. Lilli willigte ein. Die gesamte Mannschaft gruppierte sich um die beiden. Eine gespenstische Stille breitete sich über dem Schiff aus. Der Schiffskoch mischte die Karten gründlich und teilte aus. Das Spiel dauerte endlos, und sowohl Lilli als auch der schwarze Hans hatten Schweißperlen auf der Stirn. Die Mannschaft begann unruhig zu werden und scharrte mit den Füßen. Dann, endlich, wurde die entscheidende Karte abgeworfen. Lilli hatte gewonnen. Der schwarze Hans wollte zunächst nicht glauben, dass er alles verloren hatte. Sein Schiff, seine Mannschaft und Lilli. Noch dazu musste er die feurige Betty ehelichen, um sein Gesicht nicht zu verlieren. Er packte seine Sachen zusammen und verließ das Schiff, nicht ohne Lilli noch einen Fluch zuzuwerfen. Lilli ließ ein Fass Rum Piratenglück öffnen, um die Mannschaft zu beruhigen. Am darauffolgenden Tag schwankte das Schiff plötzlich so heftig, dass fast Wasser auf das Deck gelaufen wäre. Die Piraten eilten an Deck und trauten ihren Augen nicht. Ein riesiger Krake hatte das Schiff mit seinen Armen umschlungen und wollte es in die Tiefe reißen. Nachdem er etliche Klingen in die Tentakel gestoßen bekam, ließ er vom Schiff ab. Lilli hatte wieder ein Stück Muschel verloren. Wenige Tage später starben einige Piraten an der Ruhr, hervorgerufen durch verfaultes Trinkwasser. Andere verloren Zähne durch Skorbut. Sie mussten dringend an Land und ihre Vorräte auffüllen, aber das nächste Ufer war noch Tage entfernt. Als sie einem anderen Piratenschiff begegneten, konnte eine Konfrontation gerade noch verhindert werden, weil heftiger Nebel aufzog und sie außer Sichtweite davonsegeln konnten. Lillis geschwächte Mannschaft hätte einen Kampf vermutlich verloren. Schließlich brach auch noch ein Brand auf dem Schiff aus, der gerade noch rechtzeitig entdeckt wurde und gelöscht werden konnte, ohne größere Schäden zu hinterlassen. Als Lilli nach ihrer Muschelkiste sah, fehlten wieder einige Muschelstücke. Die Piraten forderten immer mehr Rum, um sich für die Strapazen zu entschädigen. Ihre Zufriedenheit war schon lange dahin. Als sie fast Land erreicht hatten, wütete ein Jahrhundertsturm und trieb Lillis Schiff unaufhaltsam Richtung Osten auf das offene Meer. Viele Piraten wurden über Bord gespült. Nur mit letzter Kraft konnte die verbleibende Mannschaft das Schiff retten. Inzwischen waren 2 Muscheln auf der Kiste verschwunden. Lilli spürte, dass sie schwächer wurde. Sie war oft müde und schlief viel. Ihre Lebenskraft war verbunden mit den Muscheln und sie begannen sich zu sorgen. Sie brauchte dringend einen Erfolg und eine Aussicht für ihre Piraten. Selbst die Ratten verließen das Schiff, was immer ein schlechtes Zeichen ist. Ihre Zeichen standen auf Untergang, so viel hatte Lilli begriffen. Schließlich schrieben einige der verbleibenden Piraten Briefe an den schwarzen Hans, um ihm ihren Aufenthaltsort mitzuteilen. Ihre Treue gegenüber Lilli verschwand gemeinsam mit ihrem glücklichen Schicksal. Der schwarze Hans hegte immer noch Groll gegen Lilli und hatte sie verraten. Nunmehr war auf Narben Lilli ein Kopfgeld ausgesetzt von 1000 Goldstücken. Jeder Pirat würde sie sofort ausliefern, um diese 1000 Goldstücke zu erhalten. Lilli wusste nicht, was sie mehr verletzte, die Bezeichnung Narben-Lilli oder der Verrat ihrer einstigen Gefährten. Bei einem Landgang entdeckten Piraten den ausgehängten Steckbrief und sofort begann die Mannschaft, nach Lilli zu suchen. Die Piraten durchkämmten das Schiff, ohne sie zu finden. Lilli hatte sich außen an der Reling zum Beiboot entlang gehangelt
und hatte den Trubel genutzt, um heimlich zum Ufer zu rudern. Es fiel ihr schwer, so schwach war sie. Wehmütig sah Lilli aus dem Fenster des Hauses, in dem sie sich versteckt hatte. Sie hatte nicht nur ihr Schiff und ihre Mannschaft verloren, sondern ihr komplettes Leben. Nur noch ein kleines Muschelstück war übrig geblieben, und sie wusste, was zu tun war. Sie musste zurück zu ihrem Meervolk. Erschöpft hoffte Lilli, dass sie das Rückverwandlungslied Crystal Sea nicht 99 Mal singen musste. Lilli legte sich unbekleidet in das flache Wasser am Ufer und begann zu singen. Bereits nach 9 Malen war die Verwandlung in eine Meerjungfrau komplett vollzogen und sie ließ sich durch das Meer zurück zu ihrem Meervolk treiben. Ihre Familie und Freunde freuten sich sehr, sie wiederzusehen, doch sie erschraken, als sie Lillis Zustand sahen und von den zerstörten Muscheln hörten. Und sie weinten um Lilli. Doch Lilli sagte: „Weint nicht um mich, denn ich habe genau das Leben geführt, das ich mir gewünscht habe. Und lieber lebe ich ein kurzes Leben im Glück, als ein langes in Langeweile." Sie winkte ihren Lieben noch einmal zu, dann drehte sie sich um. Mit einem letzten mühsamen Flossenschlag schwamm sie außer Sichtweite ins offene Meer, während das letzte Muschelstück zu Boden fiel.